Das, das ist ein YouTube-Video für all meine Freunde. Und das ist das Challenge Nummer 2. Das war die 1. Das habe ich 4 Videos gemacht und dann Fotos. Und da ist nochmal die Runde für die Brücke. Aber heute diesmal mit so ein bisschen Matsch. Und das ist auch auf der Google Internet, ist cool. So, herzlich willkommen zum zweiten und letzten Konzert auf Netflix Kurs. So, alle, die Hip-Hop-Caddy aufhaben, die dürfen nachher beim Abbau helfen. Das ist super. Ich wünsche sehr viel Spaß. Ich glaube, das ist eine einzigartige Veranstaltung, die uns jetzt hier erwartet. Leute, die sonst nur im Dunkeln zu erleben sind jetzt live in Action zu sehen. Und wir haben eine 6-Punkt-Bestellung mit ganz vielen Musikern, die überall versteckt sind. Bewegen Sie sich, bewegt euch zwischen den Wänden, atmet die Dämpfe ein, spürt den Groove. Viel Spaß! Ja, das war ein guter Wunsch. Bierfläche und Graffiti ist mir. Und die, das ist die Personal. Und er heißt in der Vorstuhl. Und das hier wieder Musik. Und da eine filmt auch. Und noch ein Boden. Die größten. Ich finde lieber viele, ich kann es nicht, aber die Kamera für YouTube. Schön, wenn wir Regentropfen versinken. Oh, das ist ja voll. Also früher führte wie immer hier eine Werbung. Und jetzt immer diese kleinen Hügel, also die kleine Wohnung da hinten, die sieht man von hier richtig schön. Wie Zoom, da mit den Assistenten. Und jetzt sind wir den kleinen Hügel hinauf. Und das sieht alles von oben aus. Mit der besten Aussicht. Und dann ist das Arbeitsamt, sieht man von hier eher da, wo die. Und vielleicht sieht man hier zu. Ja, man kann es können. Das ist der Riegel. Jetzt. Schauen Sie mal das hier runter. Früher war hier so eine Wiese. Da gab es früher eine Fußballplatz. Da hinten auf der anderen Halbinsel. Und das sind ganze Menschen.
Staatsstraße. Da, wo der blaue Folie steht, da steht Fahrstraße. Oder Automotorfahrräder sind freigeschaltet. Aber alle Mittel, die diese Folie wegmachen, aber sie hatten schon. Und dann sind die Befehle da hinten. Den 10 Minuten entfernt. Und da, wo da. Oh, der bin ich nicht mehr. Und wo schon nicht. Vielleicht runter. Die Ende will, glaube ich, nicht. Und sonst das war's.